ich fühle mich nach wie vor als Ostdeutscher, schäme mich auch überhaupt nicht dafür, aber ich bin nun mal ein ziemlich langes Leben so geprägt worden, erzogen worden in der Schule, vielleicht sogar früher schon im Kindergarten, Armeezeit und auch im Betrieb. Ich habe 40 Jahre lang in einem denselben Betrieb gearbeitet, in der Papierfabrik. Und von daher, und ich schäme mich auch dafür überhaupt nicht. Freue mich aber trotzdem, dass es so gekommen ist, wie es jetzt ist. Der Hauptunterschied, der mich traurig stimmt, ist aufgrund der Tatsache, dass ich frühzeitig schon musikalisch geprägt wurde. Wenn ich hier das Radio einschalte, dann höre ich sämtliche Interpreten aus ganz Deutschland, ob Grönemeyer oder Karat, ob Christina Stürmer oder Pudis. Fahre ich aber mal in den Urlaub, zum Beispiel nach Bayern, und schalte dort Bayern 1 oder Bayern 3 ein, dann laufen eben nur die Westinterpreten, aber niemals Karat, Pudis, Silly oder City. Und das stimmt mich schon sehr traurig. Würde ich mir wünschen vielleicht, dass die Menschen zueinander noch toleranter werden, dass man uns Sachsen vielleicht nicht ganz so sehr allesamt in die rechte Ecke schiebt, aufgrund des erneuten Wahlergebnisses. Wir sind doch alle eigentlich ein sehr friedliebendes Völkchen.